Ein scharfes Bett, wenn du wieder rumwindest. Emo, wenn du wieder aufsiehst, lächer in den Armen, nur ständig vieles Blut. Und dann noch deine Haare, da fehlen hier die Orte, musst du die entfernen. Wie kommst du nach Hause, schläfst nicht mal im Schloss Garnes. Emo, Emo, bricht leider weg.